Hey zusammen und willkommen zu einer Runde Waffenmeister in Black Ops 2 mit dem Jönu. Nach langer Zeit. Oh, was, du bist mit zwei Bursts da, du hast mich verarschen. Warum ist es am Laggen? Warte, warte, warte. Eigentlich sollte es nicht am Laggen sein, es zeigt mir 30 FPS. Das war nur eine billige Ausrede gewesen. Oh, sorry, es laggt nicht. Ja, wir spielen Waffenmeister nach langer Zeit wieder mal ein Video. Jetzt gehst du hinterher. Ja, ist klar. Was hast du jetzt? Nein! Du hast Kap 40 Akimbo gehabt. Ja. Und jetzt kommt. Ja, jetzt bleibst du die ganze Zeit in diesem Haus. Scheiße, ich hab nicht mehr um die Ecke können. Super Ausrede. Schau, ich bleiben hängen. Hey, wir haben unsere Ausreden. Ohne Witz. Warte, die schaue ich dir zu lieb. Oh, Arschloch. Was? Nein, jetzt hast du Pump. Ja, aber die ist scheiße, Pump. Ah, nein. Ey, die ist scheiße Pump. Und jetzt kommt die noobigste Pumpgun, finde ich. Ah, die drei Schuss. What? Den wollte ich sehen. Oh Scheiße, ja, da hab ich gefeilt. Fuck. Aber wenigstens haben die eine getroffen. Ja, weißt du, mit der Magnum bleibe ich jetzt wieder ewig hängen. Das ist immer so. Wir haben eben schon mal etwa 10 Runden oder so aufgenommen, aber es war einfach ein bisschen hergerotzt gewesen und darum. Ey, warum ladet es automatisch nachher? Ich hab gar nicht. Nein! Voll? Ich hab gar nicht nachladen gedrückt. Kopfvertami. Ha! Nein! Oh, Nee, was läuft mir nachladen, Mann? Warte kurz. Okay, was? Bleib stehen. Um. Ey, das kann's doch nicht sein! Okay, no scope auf die Distanz ist nicht so. Warum trifft er mich nur? Ey, nein. Nein, jetzt bin ich runtergestuft. Ja, Scorpion Evo. Oh, wie ich. Ja, auf die Distanz mit der Magnum viel Spaß. Nein, ich bin noch am Nachladen, fuck. Ey, ich habe immer die gleiche Ausrede, ist das schon mal aufgefallen? Er hat gerne nicht so Granaten. Ja, ich hätte gerne jetzt mal etwas anderes als die Magnum. No scope. Ja, ist ja klar No gewesen. scope gewesen. Irgendein ist ja nur irgendein ist. Hey, die hure Magnum kannst du doch nicht brauchen, Mann. Vielleicht bin ich auch nur scheiße. Ja, der ist nicht im Hocken. Ja, nein, das kann sein. Sie hat doch keine Reichweite im Fall. Ja. Da wäre ich im Fall nie drauf gekommen. Ja, nein, oder? Weil manchmal habe ich jetzt einen Schuss getroffen. Boah, dank Wallhack Visier. Ohne Witz. Oh, dank das Zeug da, wie heisst sie? Jetzt habe ich meine Lieblingswaffe. M8A1, die finde ich so geil. Ich habe eben im Die ist machtig. Ah, endlich. Die Macht da Ja, ist. du bist nicht schön hinter dem. Ja, logisch, was soll ich machen? Soll ich mich lassen tot rapen? Also, Boah, jetzt hast du mich aber auf eine Distanz angehittet, wie nichts. Ist ja klar. Reverse. Bei welcher bist du schon? Bist du jetzt schon bei? SMR Einzelschuss mit ACOG. Ja. Aycock. Wer sagt das immer? Ich, du nimmst mich immer hoch. Ich nehme die hoch. Ja, ich nehme die hoch. Ah, jetzt kommt das beste Visier. Ja, ist bei dir irgendwie alles gut oder so? Ah, das war ironisch gewesen. Ja. Ja, was? Jetzt wollte ich gerade mal sagen. Ah. Ja, nein, oder? MSMC, wenn ich sie liebe. Ich hab gemerkt, ich hab jetzt ein Zeitchen immer mit der MP7 gespielt und jetzt habe ich die MSMC vorgenommen. Ich finde, Ich spiele lieber mit der MP7. Schon. Nein, ich finde MSMC ehrlich gesagt auch noch geil. Gute Waffe. Und der Zielsucher-Action. Jetzt musst du schauen. Schöne Zielsucher-Action. Ah, das ist ein Dreischuss, fuck, das vergesse ich jedes Mal. Da das Hybridvisier, das bringt irgendwie so. Das Hybridvisier? Oder wie es auch immer heisst. Was machst du? Ja, ich meine, du kommst dort. Ja, gemeint. Nur Hilfe. Weißt du, wer meint, hä? Osterhase. Ja, der Osterhase meint, so geht das Sprichwort. Ja, ist gar kein Sprichwort. Oh, Sniper. Jetzt geht's los. Ey, ich hab im Fall gar. 360 No Scope. Ah, ich hasse drei Schuss. Nein, drei Schuss. Oh! Ein Schuss, ein Treffer. Nice. Okay, jetzt muss ich mir ins Viertel beißen. So. Hardscope. Nein! Hey, wo bist du? Höpp, ich mach jetzt Bunny Hop. No Scope. Weißt du, es ist so klar. So klar, Mann. Hast du angeschaut? Oh, Scheiße. Aber die Waffe kann. Ist die. Okay, gut. Das ist das SMR, oder? Was ist jetzt? Mit der Ballista, Nigger. Ich finde die auch geil. Also ohne. Ist klar! Du hast sicher einen hohen Wallhack drin. Ja. Warte, das soll ich es aus meiner Sicht und aus deiner Sicht aufladen. Ah, bist du auch am Aufnehmen? Nein, bin ich nicht. Ja, aber wie willst du? Bist du jetzt zurückgestuft? Ja, jetzt bin ich zurück. Du bist aber auch dumm, hä? Ja, no. Ja, was? What are you doing? Mehr am Killen bist. Oh, fail. Das wäre jetzt schön gewesen, wenn es ein Headshot wäre gewesen, im Fall. Ey, du hast einen Wallhack, gib es zu! Gib es zu, verdammt! Ist jetzt der Ballistik, gell? Ist das jetzt eigentlich der Todbringer, woher? Nein. What the? Der ist der Twang gewesen. Nein, das ist der Armbrust. Der ist der Twang gewesen. No, ja, so halb. Ja. Was ist das für eine? Ah, okay. Warte, das mach ich eigentlich. Ja, mache Aimbot. Viel Spaß. Du nach. Okay. Du hast den Aimbot da. Nein! Ich hab nicht. Ich hab grad den. Ah! Ich suche keine Ausreden mehr. Ist gut. Hast du jetzt Ballistik? Ja. Ja, und jetzt fängt's an zu laggen. Okay, jetzt hat's aufgehört zu laggen. Ohne Scheiß, warum laggt das jetzt? Finde ich gerade nicht so geil. Wissen wir noch. Im Campen? Du bist da der Camper. Hey, was, hey, musst dir das anschauen, ich hab so gesprayt. So schlimm gesprayt. Ja. Hey, ich komme grad gar nicht her. Cross the map. Ja, was machst du wieder? Nein, nein, nein. Ich vergesse immer, dass man nicht nachladen mit dem Gas. Fuck, jetzt hast du mich aber schnell down gehabt. Ja, das sind drei Schüsse gewesen. Ballistik. Viel Spaß, wenn wir auf die Entfernung mit dem Ballistik wahrscheinlich. Ja, ich muss ja etwas ausprobieren, oder? Jetzt hat der Vosäckle schon angesagt. Fuck! Ey! Oh! Fuck. Easy. Ein bisschen rumgenübe. Ja, die ganze Jetzt, Achtung und. Au! Hä? Oh. In der Oberschenkel sofort tot. Easy. In dem Fall bis zur nächsten Runde. Tschüss zusammen.